Ich will nach Moskau fahren, tschalalalalala. Ich will nach Moskau fahren, tschalalalalala. Ich will nach Moskau fahren, tschalalalalala. Bart ist genau auf einem Jahr gestorben. Diese acht Leoparden, Tiger. André ist nicht verliebt. Dann hat sich jemand Lust? Herzlichen Glückwunsch! Gleich kommen ihre Gäste, ich bin irgendwie schrecklich verlegen heute. Ich will aber jetzt mal nur wozu man will. Ich will ja alles ist eigentlich. Bla bla bla! Du bist es gewohnt mich als kleines Mädchen zu sehen. Aber ich bin erwachsen. Meine Konferenz war eben erst zu Ende. Ich habe mich abgeklagt. Unsere Direktorin ist krank. Ich muss sie jetzt vertreten. Ich habe solche Kopfschmerzen. André auf 500 Dollar verspielen, mich da zu schreiten. Auf, auf! Wie könntest du in einer anständigen, wohnigen Gesellschaft? Ich soll es dir offen einfach bezaubernd sein, während ich diese Wörter habe. Er ist Mitglied der Stadtverwaltung. In der Stadt redest du darüber und lacht nur er rein. Er sieht nichts. Er sitzt vor seinem Klavier. Ich kann nicht aus deinem Unterricht und ich den Haushalt. Und wenn ich darüber etwas sage, dann weiß ich was ich sage. Wenn es mir diese alte Dieben Mochen wechselt, ja diese alte Hexe, die zweit fühlt sich unersträgt, um es zu reizen. Alles heutige wird umgeschwitten. Scheint sehr unbequem und merkwürdig. Aber wie wisst ihr, was wird das für ein Leben? Was ist das für ein Leben? Ich bin 24 Jahre alt. Aber mein Regen hat es ausgedörrt. Ich bin hässlich alt. Und mich. Alles kommt anders, als wir es uns vorstellen. Fremd bin ich eingezogen. Fremd zieh ich wieder aus. Der Mai war mir gewogen mit manchem Blumenstrau. Das Mädchen sprach von Liebe, die Mutter gab von dir. Das Mädchen sprach von Liebe, die Mutter gab von dir. Das Mädchen sprach von Liebe, die Mutter gab von dir. Nun ist die Welt so trübe, der Wind perfekt entsteht. Mir scheint nicht mehr viel und wir werden erfahren, wozu wir leben, wozu wir leiden, wenn man es nur wüsste. Wenn man es nur wüsste. Wenn man es nur wüsste, wenn man es nur wüsste. Wenn man es nur wüsste, wenn man es nur wüsste.